Neues vom Känguru Mit Marc-Uwe Kling Ich wohne mit einem Känguru zusammen Das Känguru steht total auf Nirwana, ist ein Schnorrer vor dem Herrn und war früher beim Vietcong. Aber das nur nebenbei. Zur Sache. Ich stehe irgendwo auf dem New Yorker Flughafen und weiß nicht wohin. Sir, come with me! brüllt ein beeindruckend kräftiger Sicherheitsmann quer über den Flughafen. Er deutet mit seinem Zeigefinger in meine Richtung. Ich drehe mich um. Leider steht niemand hinter mir. Er sagt I want you To want me? frage ich eingeschüchtert. No, I want you So bad? frage ich No, I want to break free? frage ich Entschuldigung, immer wenn ich Englisch spreche, schießen mir diese Liedzitate durch den Kopf und irgendeine Zwangsstörung nötigt mich dazu, diese sofort auszusprechen. Leider spricht der Mann kein Deutsch. What? He said Captain I said what? He said Captain Shut up And let me go Sage ich Er droht mir mit seinem Zeigefinger I want you to follow me, sir Sagt der Mann Please Äh, okay Sage ich Und denke I will follow him Follow him wherever he may go Der Mann stufst mich an und sagt Come with me Aha, yeah Sage ich Und Singend folge ich ihm Er führt mich in einen kleinen Raum und setzt sich mir gegenüber an den Schreibtisch Mr. Kling Could you keep calling me sir? frage ich Sir Kling? Well, Sir Kling I wanna Be sedated? No, I have to Go to the bathroom? No, and I do not know any song with that line You're right, that wasn't a song I'm sorry Where is my mind? Anyway, please tell me Lies, tell me sweet little lies No, I'll tell you what I want What you really, really want? Would you please stop? In the name of love? In the name of the semi-automatic rifle I'm carrying Ich nicke Thank you I need to ask you what you do I did do nothing Sage ich I swear, by the moon and the stars and the sky I meant what is your profession Your job At home In Germany Oh, I am an artist I mean a small artist Or maybe you'd call it a little artist No, that would be a juggling dwarf Well, you see, I go on stage and tell stories You are a comedian Well, um, um Um, yeah, okay, I'm a comedian I thought so Sagt der Mann Very funny Well, thank you Well then Der Mann gibt mir meinen Koffer Have a nice day, Sir Kling Welcome to the House of Fun The United States of America Ich verlasse den Raum Das Känguru wartet schon auf mich Probleme gehabt? Fragt es Nö, sag ich Alles wie immer It's Fritz Untertitelung des ZDF, 2020